Im Lieferumfang finden Sie alle benötigten Bauteile inklusive der notwendigen Schablonen für die Bohrungen. Für die Montage sind Gliedermaßstab, Bohrlochmarker und ein Bohrer mit 10 mm Durchmesser nötig. Bereiten Sie die erste Schablone vor und platzieren Sie diese in der Mitte des Tonnenkörpers. Markieren Sie die zwei Bohrlöcher und bohren diese mit einem 10 mm Bohrer. Bereiten Sie die zweite Schablone vor und platzieren Sie diese ebenfalls in der Mitte. Schließen Sie den Deckel und markieren Sie die drei vorgegebenen Bohrlöcher. Wiederum mit einem 10 mm Bohrer. Jetzt können Sie die Deckelteile montieren und mit zwei Schrauben verschrauben. Nun geht es an die Montage der Tonnenteile, welche mit zwei Schrauben verschraubt werden.